Digga, Lammfleisch, beste Chat. Digga, wenn es ja gleich reingeht, ich würde es so shaken, ne? Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Chill, Chat, was für das Reich. Ein bisschen Vorrat, immer gut. Ein bisschen Vorrat, immer gut, Chat. So. Besser wird es nicht. Besser wird es nicht. Besser wird es nicht. Okay, wir ziehen zwei noch und dann war es das. Okay, das reicht. Das reicht tief. So. Das ist der Moment, der Moment, Digga. Achso, warte, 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 warte. Ich wollte noch ein paar Blöcke holen, dass wenn ich sterbe, dass ich Blöcke habe, die ich benutzen kann. Für alles habe ich ausgesorgt, Chat. Für alles habe ich ausgesorgt. Smart. Weil ich schlau im Leben bin. Digga, was ist das denn? Seit wann gibt es Bienen? Digga. Schlimmer als in real life, Digga. Drecksviecher. Ich mache lieber mal zu, die verfolgen mich noch bis zum End, sonst. Bienen sind hartnäckig, Chat. Boah. Okay. Chat, ich bin ein bisschen angespannt. Ich sage es euch ehrlich. Okay, Chat, brauche ich noch irgendwas? Moment, wir haben... Warte mal, ich muss alles braten. So. Mach eine Wette. Ob ich es schaffe. Hast du keine Tränke? Oder warte. Oder warte. Ja. Oh. Oh. So. Pelé gestorben. Egal, hä? Was ist also... Ich lese auch nichts. Das ist wahrscheinlich irgendein... Legung krank aus. Ja, aber was ist mit dem Menschen los, dass hier sowas so... Also wirklich... So! So, Chat. Seid ihr ready? Seid ihr ready? Wette ist offen, ob ich das Ding... Kohle... Oder... Nicht. Digga, warte mal. Was ist mit meiner Hose? Ich hab Angst, dass die kaputt geht, Chat. Und dass ich am One-Hit... Dass ich am One-Hit bin. Man wird eh keinen mitkriegen, ne? Kommt schon. Obwohl, warte mal. Das ist schon kritisch, Digga. Okay. Ist die Wette zu Ende? Motz, ist die Wette zu Ende? Wasser? Ja, ja. Warte kurz. Okay. Okay, hä? Dings hab ich auch. Äh... Ich werd nur mit dem Bogen schießen, Chat. Im Kreis laufen und mit dem Bogen schießen, Chat. Das ist die Taktik. Die lass ich auch hier. Mit Respawn, ja, ja. Warte. Oh. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ich treffe die Dinge nicht Alle weg Die Dinge Ich bleibe Digga, ich brech mir gleich meinen Nacken Ich bin so angespannt Ich bin so angespannt Ich bin so angespannt Ich bin so angespannt Wenn ja, seht ihr das alles auf Instagram Das war wirklich ein sehr, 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 sehr cooler Stream Am Ende Minecraft hat mich wirklich zum Zweifeln gebracht Aber gegen Ende Am Ende Kannst du, also ich werde mir zu 100% keine Glatze machen Also dann sehe ich aus wie der größte Penner auf diesem Planeten Also ich musste da irgendwie durch Das war mir auch irgendwie klar Danke euch für den Support-Chat Danke an jeden Einzelnen, der am Start war Ich küsse wirklich eure Ärsche Ähm Digga Mein Nacken Ich schwöre, ich hing gerade in Minecraft so, als hätte ich Keine Ahnung, Alter Als Ich habe richtige Verspannung gehabt Ich hatte jeden Moment das Gefühl, dass Mein Keine Ahnung, dass ich mir irgendwas breche Ähm Ich hoste rüber zu City, die Sitzit Ähm Ich danke euch Für den Stream-Chat Oder wir hosten rüber zu Zu, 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 zu Wollen wir rüber zu Dennis? Komm, wir hosten rüber zu Dennis Ich glaube, dass Sitznir sowieso nicht lang on will Wir hosten rüber zu Dennis Schröder Schreibt W. Dennis in seinen Chat Ähm Ich werde jetzt ein bisschen pennen, Alter Ich habe mir das verdient Ich starte den Raid oben Ihr müsst oben alle am Raid teilnehmen Ich gehe gleich Ja, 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 ich weiß Deswegen bin ich auf Dennis gegangen Ich wusste es Ähm Hat es funktioniert mit dem Dennis? Also, ihr müsst alle Am Raid oben teilnehmen Bei Dennis Schröder Ähm Ich bedanke mich herzlich Für den, äh Für den Support Von allen Leuten Mein Zimmer sieht so bodenlos aus Wir sehen uns wahrscheinlich morgen Äh Yes Ich habe nichts mehr zu sagen Viel Spaß bei Dennis Und Ich bedanke euch Für alles